Es ist ja lang gestritten worden im Vorfeld des Grünen Parteitags. Soll dieser Mann wirklich eine Rede halten? Wollen wir ihm das erlauben? Passt er zu uns? Am Ende haben sich die Realos durchgesetzt. Winfried Kretschmann durfte reden. Warum auch nicht? Ja, ich meine, inzwischen ist alles möglich. Man muss halt seine Werte flexibel gestalten. Aber das können die Grünen doch. Ja? Und ein Höhepunkt des Parteitages war der Auftritt von Daimler-Chef Dieter Zetsche. Den hatte Cem Özdemir organisiert, nach dem Motto, weg mit den Berührungsängsten, weg mit den Denkverboten und vor allem nicht immer so ängstlich sein. Mit Angst brauchst du Windeln. Ich brauche keine Windeln. Richtig. Er braucht keine Windeln. Schluss mit dieser Angst. Wir sind doch alle erwachsene Menschen. Ja, wir sollen uns auch erwachsen verhalten. Da hat Mr. Pupswindel völlig recht. Ich meine, vielleicht ist das ja der Beginn einer wunderbaren Freundschaft. Mercedes könnte in alternative Energien investieren. In Windräder zum Beispiel. In grüne Autos investieren sie ja schon. Mehr als 10 Milliarden fließen in den nächsten Jahren in den Ausbau unserer Elektroflotte. Bis 2025 bringen wir damit 10 neue Elektroautos auf den Markt. 10 Autos. Nicht 10 Modelle, 10 Autos. Und das ist eigentlich schon krass am Markt vorbei produziert. Verkauft kriegen die davon nur 6. Passenderweise begann der Parteitag ja am 11.11. Ich vermute auch genau um 11.11 Uhr. Und die Jeckengrünen hatten sich auch ein wirklich saulustiges Motto überlegt. Ja, wir bleiben unbequem. IKEA hat angerufen, es will den Werbespruch für seine Stühle zurück. Aber wie unbequem die Grünen auch heute noch sein können, das demonstrierten einige während der Rede von Zetsche. Sie pusten jetzt Seifenblasen gegen Zetsche. Seifenblasen gegen Zetsche. Kann man sich was Härteres vorstellen als Seifenblasen? Da haben sie es ja mal wirklich gegeben. Ja, bam. Nimm das. Wir bleiben unbequem. Passender gewesen wäre natürlich das Motto, wir bleiben unkonkret. Denn was die politischen Ziele angeht, wird man aus den Grünen immer noch nicht so richtig schlau.